Karibikinsel Jamaika, geprägt von Reggae-Musik und Bob Marley. Die Lebensweise der Bevölkerung hat sowohl afrikanische als auch europäische und indigene Ursprünge. Auf der drittgrößten Karibikinsel leben ungefähr 3 Millionen Einwohner. Die Hauptstadt ist Kingston, sie ist ungefähr 11 Quadratkilometer groß. Unser Startpunkt für die Reise ist die viertgrößte Stadt Jamaikas, Montego Bay. Hier leben ungefähr 110.000 Einwohner und mit seinen Stränden und Resorts sowie dem türkisfarbenen Wasser ist Montego Bay ein Hotspot für Taucher, Schnorchler und Bootsfahrer. Hier ist auch ein wichtiger Kreuzfahrthafen, deshalb sind wir wohl hier gestartet. Der Kreuzfahrthafen ist eine große Einnahmequelle für den Staat. Hier liegen jährlich Unmengen von großen Kreuzfahrtreedereien an, um von hier aus die mittelamerikanische Küste oder die Karibikinseln zu befahren. Nach dem Check-in und einem kurzen Abendessen geht es sofort an Deck. Hier erwarten uns erste Reggae-Klänge. Um 22 Uhr signalisiert uns das Schiffshorn, dass das Auslaufen bevorsteht. Und dann kommt sie, die große Freiheit. Das ist die Hymne der Mein Schiff, die jedes Mal beim Auslaufen aus einem Hafen gespielt wird. Lebt für Tag. Dein Stern steht über mir, zwischen Himmel und dem Meer. Im Pulsschlag der Gezeiten führst du mich zu dir. Ich denk so oft zurück an dich, als du mein Zuhause warst. Setz ich meine Segel, bist du für mich da? Oh, große Freiheit, ich hab mich nach dir gesehnt. Du hast dich in mein Herz geträumt, es ist schön, dich wieder zu sehen. Große Freiheit, ich hab mich nach dir gesehnt. Du hast dich in mein Herz geträumt. Es ist schön, dich wieder zu sehen. Tag der Gezeiten führst du mich zu dir. Ich denk so oft zurück an dich, als du mein Zuhause warst. Setz ich meine Segel, bist du für mich da? Nach dir gesehnt, du hast dich in mein Herz geträumt, es ist schön, dich wieder zu sehen.
Noch ein wenig Live-Musik und dann geht es ab ins Bett. Nach deutscher Zeit schon am frühen Morgen. Nach einer erholsamen Nacht haben wir auf dem Weg nach Cozumel einen ersten Seetag. Diesen nutzen wir insbesondere zur Erkundung des Schiffs. Nachdem sich die Schiffe der Mein-Schiff-Flotte alle ähneln, fällt es uns nicht so sehr schwer, uns auf dem Schiff zurechtzufinden. Manches kommt uns von der letzten Reise sehr bekannt vor. Am Abend findet im Theater die obligatorische Vorstellung der Führungskrew statt. Neben den leitenden Offizieren lernen wir den Kapitän des Schiffes kennen. Das Ganze wird umrahmt von einem kleinen Showprogramm, das uns vom Unterhaltungsteam präsentiert wird. Ladies and Gentlemen, der Generalmanager. Und so geht ein entspannter Tag zu Ende.